Frank von Giga auf der IFA 2019. Ich habe mir gedacht, wir haben schon länger nicht mehr über Kühlschränke gesprochen. Also machen wir das heute. Ich bin nämlich bei Samsung und die haben hier Bespoke vorgestellt. Das ist nicht nur ein Kühlschrank, sondern eigentlich ein Kühlschrankkonzept. Komplett modular und sehr anpassbar. Was soll das denn jetzt heißen? Erkläre ich euch nach dem Intro. Ich befinde mich auf einer drehbaren Plattform. Das ist schon mal besonders, aber auch besonders ist Bespoke, das eben angesprochene Kühlschrankkonzept von Samsung. Samsung hat sich Folgendes überlegt. Heutzutage leben wir in einer globalisierten und sehr flexibilisierten Gesellschaft. Das heißt, die Lebensumstände und die Art und den Ort, wo man wohnt, die wechseln relativ häufig. Also, warum sollte man dann nicht auch einfach mal quasi das Thema Kühlschrank an eben diese Lebensumstände, die sich sehr häufig ändern, anpassen? Also hat man sich gesagt, wir machen jetzt Bespoke. Bespoke, das ist ein Kühlschranksystem. Das ist komplett modular. Man hat sehr, sehr viel Auswahl. Man kann konfigurieren, zum einen, ob man jetzt sozusagen einen einsäuligen Kühlschrank haben will, der ein Teil ist, der zwei Teile ist. Man kann mehrere nebeneinander stellen. Man kann einen von diesen Kühlschrank auch im Nachgang sozusagen erweitern, wenn man plötzlich Familienzuwachs hat. Man kann zum Beispiel auch diese Frontflächen nach eigenem Gusto gestalten. Man hat verschiedene Farben, man hat glänzende und mattierte Oberflächen. Man hat alle möglichen Gestaltungsspielräume, kann dort auch zum Beispiel Bilder draufdrucken lassen. Es gibt wirklich etliche, unendlich quasi Varianten und Möglichkeiten, diese Kühlschränke zusammenzustellen, zu kombinieren, auch wieder zu separieren. Das Ganze fügt sich auch in so die Standard, ich sage jetzt mal die typisch deutsche Einbauküche ein. Also man kann da auch, was die Farben angeht, sich auch dort an die Fronten der schon bestehenden Küche anpassen. Das ist also wahnsinnig gut anpassbar und eigentlich auch ein ziemlich cleveres Konzept. Die Frage, die sich mir stellt, ist natürlich, braucht man so viel Kühlschrank überhaupt? Also ich bin Teil einer vierköpfigen Familie und wir kommen auch mit einem einzigen Kühlschrank zurecht. Das muss jetzt nicht, ich sage jetzt mal in Anführungszeichen, begehbar sein. Aber gibt ja auch Patchwork-Families da draußen und insgesamt immer größer werdende Familien. Und vielleicht ist das ja auch eine Art, eine Idee, ein Konzept, um halt auch, was die Lebensmittelversorgung angeht, das Ganze ein bisschen anpassbarer zu machen. Das ist das Kühlschrankkonzept Bespoke von Samsung. Falls euch das Video gefallen hat, liken, abonnieren unseres Kanals nicht vergessen. Schaut auch mal auf giga.de/IFA vorbei, da verpasst ihr keins der Videos von der Messe. Wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao.